Königin aus Eis O Nordwind, hör mich an, Trag meine Worte ins eisige Land, Standhaft sind wir geblieben, Sind nie zerbrochen auf unseren Wegen, Fest verwurzelt mit dem Land, Wie unser Lebensbaum voller Kraft, So bitten wir um deinen Schutz, Bei Schnee und Wind, so soll es sein, Ewig treu dem Land aus Eis, Gesegnet sei unser Königin aus Eis.